Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video von Premium Modellbau. In diesem Video haben wir euch etwas ganz Besonderes mitgebracht und zwar freuen wir uns darauf, euch eine FreeSky Fernsteuerung vorzustellen. Der Zuschauer, der sich vielleicht ein bisschen auskennt, wird vielleicht schon an den Größenverhältnissen feststellen, dass es hierbei nicht um die Taranis handelt, sondern wir haben ein bisschen was anderes mitgebracht. Und zwar haben wir heute was aus dem Horus-Segment dabei. Und zwar handelt es sich heute um die Horus X10S Express. Das bedeutet das Flaggschiff der Horus-Reihe derzeit und in der neuesten Version. Das heißt, das ist die 2019er Version, die eben auch ein Access-Update erhalten hat. Und da kamen ein paar Änderungen dazu und die möchten wir euch heute mal zeigen. Wie ihr schon seht, das Ganze kommt in einem sehr schönen EVA-Case. Diese Case sind im Prinzip auch von der X9D Plus bekannt, ist aber natürlich alles ein Stückchen größer. Man sieht da hier, FreeSky ist sehr schön eingedruckt. Ich drehe es auch gerade mal um, dass man es von der Seite aus sehen kann. Ihr seht, es ist auch so erhaben ausgebildet, sieht wirklich sehr edel aus, hat man sehr schön gelöst. Jetzt werden wir uns mal kurz reinschauen. Dann fangen wir erstmal mit dem Zubehör kurz an. Ihr bekommt hier einen sehr schönen Kunstlederstrap von Freeze, wo eben auch FreeSky aufgedruckt ist. Ihr seht hier, das ist auch sehr schön, das heißt, ihr habt den Neckstrap dabei, Fernsteuerung. Dann haben wir hier ein USB-Kabel zum Anschluss an den Rechner. Und dann haben wir hier natürlich das eigentliche Highlight, die Fernsteuerung selbst. Seht, die kommt immer so verpackt in so einer Tüte, als Sicherheit. Und was hier, ich will immer nicht auf den Weg schieben, was wir hier auch noch haben, ist, dass die Schalter und die Gimbal-Protektoren natürlich auch montiert sind. Das heißt also, hier kann auch nichts passieren beim Transport. Und ihr seht, das ist eben alles durch Schaumstoff gesichert. Wir machen das Ganze mal vorsichtig ab. Nehmen die Gimbal-Protektoren ab. So, jetzt richten wir das Ganze mal schön ins Bild. Und ihr seht wirklich, ein sehr schöner Sender wieder. Also der FreeSky, auch farblich muss man wirklich sagen, uns gefällt er wirklich sehr gut. Die neue Horus X10 Express ist farblich an die alten Varianten angehalten. Eben abgedatet mit ein paar neuen Features. Man sieht hier auch jetzt, dass es X10S Express steht und im Endeffekt gibt es da ein paar Highlights und die möchten wir euch einfach diesem Video vorstellen. Erstmal ganz kurz generell zur Horus-Reihe. Es gibt eben jetzt die X10S Express und die normale X10 Express. Worin unterscheiden sich die beiden? Es gibt verschiedene Farbvarianten und es hat sich eben auch an der Hardware selbst gibt es da Unterschiede. Und zwar heute, wie gesagt, eben das Topmodell, das ist die X10S Express. Highlights hier sind zum Beispiel, dass diese über CNC gefräste Gimbals verfügt. Das heißt, das sind die MC12 Gimbals, die bekannten Gimbals, die sind wirklich sehr hochwertig mit Hallsensoren und kugelgelagert. Also wenn man das auch bedient, man merkt wirklich hier, das ist ein absolutes Profi-Gerät. Also das sind wirklich bei den Gimbals, muss man auch sagen, ist wirklich Hightech und da muss man sich auch mit keinem anderen Hersteller verstecken und kann man sich problemlos messen. Genau, das ist im Prinzip der Hauptunterschied zwischen der S-Version und der normalen Version. Das heißt, das ist immer eine Frage natürlich, man kann diese Gimbals auch nachrüsten, aber es ist natürlich so, dass im Preis selbst, wenn man sich dafür entscheidet, nicht ganz sicher ist das Bundle mit den Gimbals selbst eigentlich deutlich günstiger, wie die nachträglich reinzubauen. Das heißt, für die meisten Kunden entscheiden sich eigentlich auch für die X10S-Variante, deswegen haben wir die heute auch mal dabei und euch vorgestellt. Grundsätzlich ist es so, wie wir schon angedeutet haben, als besondere Features, Access Firmware, das bedeutet bis zu 24 Kanälen unterstützt der Sender jetzt, das ist im Prinzip eins der Updates. Dann als nächster großer Punkt die Wireless Trainer Funktion, also die Para-Funktion genannt ist. Das bedeutet, ihr könnt diesen Sender wireless zum Lehrer-Schüler-Fliegen einsetzen, zum Beispiel mit der X9D Plus in der Special Version Edition oder mit der X-Lite Pro, dem kleinen Handsender. Die haben alle diese Funktion, das heißt, ihr könnt dann die untereinander mischen. Natürlich könnt ihr auch zwei Horus miteinander binden. Es ist nur in der Regel eigentlich so, dass man Lehrer- und Schülersender hat und meistens ist der Schülersender eine Nummer kleiner. Aber natürlich, wenn ihr zwei Horus habt, funktioniert es genauso. So, ich würde sagen, wir tasten uns von vorne hervor. Ich würde euch einfach mal alle Schalter und Funktionen zeigen von der Vorderseite. Dann schauen wir uns die Rückseite an, was es da gibt an Taster und sonstigem. Und am Ende werden wir das Ganze auch mal anschalten und zeige euch natürlich das Menü. Weil es gibt hier eine Besonderheit, die Horus hat eben ein eigenes Betriebssystem oder man kann OpenTX einsetzen. Im Auslieferungszustand kommt ihr mit dem FreeSky Betriebssystem. Und das ist eben ein bisschen anders von der Menüführung und von der ganzen Aufbau. Das heißt, wir würden euch einfach mal das auch mal exemplarisch zeigen. Man kann aber jederzeit sagen, man kann auf OpenTX upgraden, wenn man das möchte. Im Endeffekt, was sind die Vor- und Nachteile erstmal kurz hierzu? Ganz klar, das FreeSky-Betriebssystem ist vielleicht von jemandem, der von anderen Marken kommt, im ersten Moment logischer, weil es ein Menü geführt ist, mit verschiedenen Strukturen aufgebautes Menü ist und die Funktionen sind vielleicht einfacher, weil es nicht so umfangreich ist. Das ist im Prinzip eines der Vorteile.
Der Vorteil allerdings für den OpenTX ist, es ist Open Source, es gibt so viele Erweiterungen, viele Leute arbeiten daran, es ist auch deutlich weiter verbreitet, weil es natürlich auf allen anderen Sendern läuft. Das heißt, wer das OpenTX-Menü, die Struktur von anderen Fernsteuern gewöhnt ist, der möchte vielleicht auf der Horus das auch haben und nicht auf das andere wechseln, in Anführungszeichen. Das heißt, es ist immer ein bisschen Geschmackssache. Wie gesagt, im Auslieferungszustand hat der Sender das FreeSky-Betriebssystem drauf, man kann problemlos wechseln. Am besten ist, man schaut sich vor allem mal Videos an, was einem am besten gefällt, kann die Fernsteuer natürlich auch erstmal so nutzen. Es ist nur so, man kann zwischen den Betriebssystemen, Modellspeichern sowas nicht umziehen. Das heißt, man sollte sich erstmal entscheiden, was man eigentlich nutzt und das dann idealerweise auch beibehalten. Genau, jetzt kommen wir zum Ganzen und schauen uns mal von vorne an. Genau, also die Gimbals, MC12 Gimbals mit Hall-Sensoren, sehr hochwertig, das merkt man auch schon mal, das Ganze bedient. In der Mitte haben wir eben den Power-Taster, wo man auch länger drücken muss, damit das Ganze angeht. Dann haben wir hier an der Seite die Tasten, haben wir hier einen 3-Stufen-Schalter in kurz, 3-Stufen-Schalter in lang. Haben wir hier oben, ich drehe es gerade ein bisschen zur Seite, 2-Stufen-Schalter lang, 3-Stufen-Schalter kurz. Hier hat man an der Seite sehr schöne Slider, die quasi auch stufenlose Potentiometer sind, wo man das Ganze bedienen kann. Sieht hier. Genau. Auf der anderen Seite, ich das Ganze umdrehe, ebenfalls nochmal der Slider, 3-Stufen-Schalter kurz und der klassische Momentschalter, den man zum Beispiel zum Lehrer-Schüler-Fliegen benutzen kann. Okay, wenn wir dann hier oben uns anschauen, haben wir hier auch nochmal 2 Potentiometer, also die kann man hier stufenlos drehen. Das sind die da hier, links und rechts. Und als besonderes Highlight haben wir in der Mitte einen 6-Stufen-Schalter. Den kann man idealerweise zum Beispiel für den Umschalten von Flugmodi benutzen. Ist zum Beispiel in Verbindung mit der Pixhawk oder sonstige eine ideale Lösung, wenn man sagen kann, man kann hier zwischen den Flugmodi wechseln. Das gibt es auch als Upgrade für die X9D Plus zum Beispiel, aber hier ist es schon alles integriert und nahtlos einsetzbar. Wenn wir gerade das Thema Pixhawk ansprechen, dieser Sender ist vor allem auch von vielen professionellen Kunden wird er gerne eingesetzt, weil sie einfach einen Sender haben möchten, der nochmal eine Klasse über der Taranis liegt, den man auch im Prinzip in einem professionellen Sender verbauen kann und auch so ausliefern kann, weil man hier einfach einen Sender hat mit einem rundum Store-Plus-Paket, der eine Top-Funktion bietet zu einem super günstigen Preis-Leistungs-Verhältnis, muss man ganz klar sagen. Es ist einfach in dieser Klasse preis-leistungstechnisch ungeschlagen. Wenn ich vielleicht von der Seite aus gerade noch zu den auf die Farben kurz eingehen würde, ihr seht jetzt hier, das ist die Carbon Fiber Variante und die Carbon Fiber Variante ist hier vorne ganz zart Carbon Fiber gehalten, also wirklich nur hier, der Rest ist dann schwarz. Und was wirklich ganz schön ist, die Seitenteile hier und der Griff oben zum Abstellen sind in braun gehalten, also in diesem dunkleren Braun. Und es ist wirklich eigentlich eine wirklich sehr schöne Kombination. Wenn man es auf den Bildern, das man sieht, könnte man sich vorstellen, warum hat man jetzt braun genommen. Aber es ist wirklich, wenn man es live auch in der Hand hat, ist es echt, es kommt sehr schön raus und wirkt wirklich hochwertig. Also auch designtechnisch wirklich eine super Sache. Von der X10S-Version gibt es 3 Farbvarianten. Wie gesagt, wir sehen hier Carbon Fiber, was auch mit Abstand am beliebtesten ist von allen. Dann gibt es noch Ember, also Bernsteinfarben. Da ist das Ganze dann so ein bisschen im Gold-Bernsteinton gehalten. Und dann gibt es noch Silber. Und ihr werdet auch immer sehen, dass nicht nur diese Platte sich ändert, sondern auch zum Teil die Farbe des Gehäuses oder die Schalter ändern sich auch mit. Das heißt, es ist ein komplettes Farbkonzept, das zwischen den Fernsteuern umgezogen wird. Da muss man einfach schauen, was einem am besten gefällt. Aber auch hier ganz klar, die Carbon Fiber ist von der Farbgebung mit Abstand die beliebteste Variante. Ich würde einfach kurz die zur Seite rücken, nochmal, wenn wir sie gerade von der Seite aus sehen, und euch kurz eine X9D Plus ins Bild legen, dass ihr mal da die Farben seht. Das ist im Prinzip jetzt links die X9D Plus in der Farbe Dark Carbon Fiber und natürlich rechts die neue Horus X10S Express in der KW Carbon Fiber. Ihr seht schon, das Ganze auch von der Größenabmessung, die Horus ist ein gutes Stück größer, muss man einfach so sagen. Auch die Farbgebung ist ganz anders. Es ist eine ganz andere Art von Fernsteuerung. Also im Prinzip auch vom Aufbau her, man kann es nicht wirklich vergleichen. Es gibt für beide natürlich Kunden, die wirklich das eine oder vom anderen bevorzugen. Deswegen möchten wir auch da gar nicht eine Meinung bilden, sagen, die ist jetzt besser als die andere. Was jetzt die Optik und die Haptik angeht, das ist natürlich immer eine Geschmackssache. Ganz klar ist natürlich zu sagen, wer eine Stufe auch nochmal professioneller gehen will, ist die Horus natürlich die richtige Wahl. Man sieht ja auch schon, das Display ist ein Farbdisplay, deutlich größer gehalten und natürlich auch da, irgendwo muss ja auch der Preisunterschied herkommen. Muss man nicht auch ganz klar sagen, es liegt zwischen den beiden nochmal ein guter Preisunterschied und der muss ja in irgendeiner Form auch gerechtfertigt sein. Okay, kurzer Exkurs zu Ende, jetzt würden wir uns weiter dem Sender widmen. Wenn wir das Ganze nochmal, ich würde mal auf die Rückseite fangen umzudrehen, ihr seht hier unten haben wir den SD-Kartenslot. Und wenn wir das Ganze jetzt auf die Rückseite legen, würde ich mal es drunter legen, dass hier nichts passiert. So.
seht ihr, dass sich da auch ein bisschen was geändert hat. Wir haben hier oben klassisch ein JR-Modulschacht, das heißt, man kann hier zum Beispiel Long-Range-Module verbauen oder sonstiges. Das heißt, das ist nach wie vor so, dass das geht. Wenn wir uns die Rückseite anschauen, haben wir hier bei den Ports 3 Ports zur Verfügung. Ihr seht es auch schon hier, wenn man die Kappe drauf lässt, ist es aufgedruckt. Wir haben hier USB, SmartPort und DSC. DSC ist in dem Fall der Trailer-Port. Wenn ich das Ganze so aufmache, seht ihr auch nochmal hier die USB zur Verbindung zum PC, SmartPort, um Updates zu den Empfängern durchzuführen und natürlich der Trailer-Port, um kabelgebundenes Training zu nutzen, wenn man nicht die integrierte Funktion nutzen möchte und das Ganze über die Para-Funktion nutzt. Hier unten seht ihr noch, an der Seite ist der Kopfhörerausgang. Im Prinzip kann man das auch ergonomisch hier ein Headset anschließen, dass man im Prinzip dann die Kopfhörerfunktion nutzen kann. Ganz unten auch ein Highlight nochmal, was im Prinzip auch sich ändert zu dem anderen, zu dem Vorgängermodell. Ihr seht hier, dass darunter jetzt ein Batteriefach ist, wo zwei 18650 Zellen reinpassen. Ich hole es gleich mal raus, das passt relativ gut. Seht ihr, das ist ebenso da eingelassen. Da passen zwei Zellen rein. Alternativ könnte man das Ganze auch ausstecken und hier nach wie vor einen Akkupack benutzen. Das heißt, es ist einfach ein 2S-Balancer. Wenn ihr dann einen passenden Akkupack habt oder zum Beispiel verlötete Zellen habt, dann könnt ihr das Ganze auch so nutzen. Seht ihr, das sind eben zwei 18650er Zellen. Ich würde einfach mal zwei Zellen reinmachen und den Sender jetzt anmachen, dann schauen wir uns das Ganze im Menü an. So, jetzt haben wir Akkus drin und würden das Ganze einfach mal anmachen. Dann seht ihr auch mal, wie der Bootscreen aussieht und wie das Ganze sich mit FreeSky OS anfühlen würde. Immer lange drücken. Seht schon, das Display ist wirklich sehr hell und kräftig. Wir haben ja noch eine Schutzfolie drauf, also nicht irritieren lassen. Die kann man natürlich dann auch runter machen und dann wird das Ganze noch ein bisschen heller. Es ist eben nur, um das Ganze hier noch ein bisschen zu schützen, wenn wir das testen. Seht auch hier wieder typische Switch Warning. Das bedeutet, man würde dann natürlich, kann das vorprogrammieren, dann müsst ihr dann die Schalter ausrichten in der Position, die man haben möchte. Das kann man jetzt einfach ignorieren. Und ihr seht auch schon hier jetzt, das Ganze ist vom Prinzip einfach ein bisschen anders aufgebaut. Wenn ich jetzt hier zum Beispiel mal durchschaue, seht ihr jetzt hier ein Menü. Dann sieht man, das kennt man zum Beispiel aus OpenTX nicht, dass man hier die ganzen Schalter auch grafisch sehen kann. Dann sieht man hier die Position der Schalter, würde auch an der Seite die Slider sehen, was man damit macht. Also es ist natürlich einfach eine ganz andere Art von Struktur und man nutzt natürlich dieses grafische große Display auch wirklich schön aus. Seht auch, ein Telemetrie-Screen ist dann sehr groß und alles. Also es ist dann eigentlich einfach alles im Endeffekt darauf ausgelegt. Ihr seht, hier ist man dann im Menü, dann würde man quasi über ein Menü das Ganze einstellen. Wenn man hier sagt Model Select, dann ist man im Modellspeicher, dann kann man erstmal anlegen, was man einmal haben möchte. Throttle warning. Switch warning. So, dann könnt ihr hier natürlich, seht ihr immer, dann könnt ihr einstellen, wer das Protokoll nutzen wollt. Wie schon gesagt, der Sender kommt nicht nur mit Access, sondern ist auch abwärtskompatibel zur ACCST D16. Das bedeutet, ihr könnt auch alle alten D16-Empfänger oder auch alle D16-Empfänger, die nach wie vor verfügbar sind, problemlos mit dem Ganzen nutzen. Seht ihr auch, der Spektrum Analyzer ist eben auch alles drin, durch das, dass ihr Access Firmware habt. Seht ihr auch, ganze Channels werden grafisch angezeigt. Es ist einfach eine ganz andere Art von Fernsteuerung. Ist für uns auch ein bisschen schwierig, weil wir tatsächlich FreeSky OS nicht nutzen, sondern eigentlich über OpenTX. Das heißt, auch da ist es immer ein bisschen Umstellen, muss sehen, wo alles ist. Aber im Endeffekt ist es einfach eine Geschmackssache, welche der beiden Betriebssysteme man nutzen möchte. Und da gibt es ja auch kein richtig oder falsch. Es gibt garantiert jede Menge Videos da draußen, die euch mal beide Betriebssysteme auf der Horus zeigen. Das heißt, unsere Empfehlung ist immer, schaut euch das in Ruhe vorher an, schaut euch an, welche Funktionen beide bieten, was man damit machen kann, welche Nutzen es hat und im Endeffekt sucht euch dann einfach für euch das Richtige aus und damit fahrt ihr dann in der Regel auch richtig. Die Sender sind bei uns meistens ab Lager lieferbar. Je nach Farbe kann es natürlich sein, dass die bestellt werden müssen, weil der Nachfrage derzeit einfach so hoch ist. Ihr bekommt unterhalb des Videos alle Links zu den einzelnen Produkten, das heißt zu den normalen X10 und der X10S Express in dem Fall. Ansonsten, wenn ihr natürlich noch Fragen zu dem Ganzen habt, könnt ihr uns jederzeit gerne eine E-Mail schreiben und uns anrufen. Wir freuen uns auf eure Anfrage und wünschen euch noch einen schönen Tag.